Ja, heute muss ich zu meiner Doktorin. Muss ich meine ganzen Befunde da zusammensuchen, oder was hab ich da? Also das sind die Rezepte, die was ich eingelesen hab. Die muss ich auswendig lernen, die Medikamente. Das wird auch gefragt, wenn ich dann im ersten Zimmer drinnen bin. Allopurinol-SAN, Caldiduran, das ist eine Fremdsprache, bin ich in Indien oder irgendwo? Nein. Okay, das ist der Blutbefund, der ist wichtig. Computertomographie-Befund, weil ich hab Krebs gehabt 2012. Okay, das ist schon, ich kann nicht Lateinisch oder diese komische Fachsprache nicht, das muss man erklären. Und dann hat's mir Röntgen geschickt wegen meiner Halsader, wegen meiner Halsadern. Wahrscheinlich hat's befürchtet, dass mich Vampire gebissen haben. Naja, das heißt, das ist ja im Vergleich zur Voruntersuchung vom Februar 2016, was ist denn das da? Farbduplex Karotis, Karotten hab ich wohl gegessen, Vertebralis beidseits. Und das ist genau, das ist der Antrag für die nächste Reha, weil ich bin jetzt da bald 56, scheiß drauf, eben nicht nur, weil ich Krebs gehabt hab. Ja, junge Hurner und junge Rotzen, ja, gehen mit 20, 25 auf Reha, auf Kur, ja. Alle zwei, drei Jahre, ich, alter Trottel, gleich buckeln hier jeden Tag, und schuften wie ein Wahnsinniger, ja, und jetzt, letztes Jahr war ich schon Bad Erlheim, ich war Welt dort in dem Reha-Hotel, einmalig gut, auch die Heilgymnastik, auch das frühe Aufstehen, auch die, wie gesagt, ja, es war leiwand und du gehst wieder, du bist halt achtmal im Tag eingeteilt, oder sechs bis achtmal im Tag eingeteilt. Samstag hast du auch zwei Termine, das heißt, die Physiotherapie, Einzelpsychologiestunde, gruppenpsychologische Ernährungsberatung, bla bla bla. Jedenfalls trage ich wieder Blödsinn, tue ich wieder einreichen, um eben die Genehmigung zu bekommen von der BVA, dass ich wieder eben vielleicht in Bad Erlheim die Kur vollziehen kann. Wieder den Fluss, die Bitten entlang schlendern kann, ins Wasser reinschauen kann, die Fischerl suchen kann. Ah, das ist schon sehr geil, da siehst du schon sehr viele Fische. Ja, und dann hast du in gleich in der Nähe dort eine Kuhweide, eine Kuhwiese eigentlich, und weiter hinterhalb eine Pferdekoppel, ja. Wahnsinn.